Okay, das hört sich doch schon mal gut an. Bist du hier auf der Durchreise? Wohnst du hier? Ist hier ein Portal? Bist du noch da? Möchtest du nach Hause? Möchtest du uns irgendwas sagen? Okay. Möchtest du Bernd was sagen? Möchtest du uns warnen? Vor was möchtest du uns warnen? Vor schwierigen Zeiten? Auf Schwierigkeiten? Müssen wir uns auf harte Kämpfe einrichten? Wird alles gut? Bekommen wir Unterstützung von euch? Das korrespondiert. Hier der Ausschlag korrespondiert mit dem. Okay. Vor was möchtest du uns warnen? Haben wir Schwierigkeiten? Werden sie gelöst? Woher kommst du? Kommst du aus der jenseitigen Welt?
Bist du aus einem Paralleluniversum? Bist du aus dieser Welt? Bist du ein Botschafter? Gehörst du zu den Engeln? Kommst du aus der Dunkelheit? Kommst du aus dem Licht? Wer sendet dich? Schickt dich das Universum? Das war deutlich. Das war deutlich, ja. Bist du im Kamin? Krass. Okay. Soll ich dich nach Hause schicken gleich? Mit dem Kamin, ehrlich. Huch. Das war jetzt mein Fehler. Cool. Da ist er. Tja, das hat die Katze schneller gemerkt eben als mir, ne? Guck mal. Mhm. Komm, zeig dich. Du warst ja eben so gesprächig. Bitte. Also ich würde mal jetzt sagen, dass der Kamin das Tor ist. Das war jetzt die Antwort. Da ist er. Nicht Mhm. nichts machen. Ganz langsam. Der geht mit der Kamera, vergiss es.
Seid ihr zu zweit? Jetzt mag er nicht mehr mit uns reden. Seid ihr zu zweit?